Hallihallo, da isch Vatalio. Ja, wie ihr vielleicht im Titel gelesen habt, mache ich eine Pause. Mehr zu diesem Thema erfahrt ihr später im Video. Zuerst mal wollte ich noch sagen, wir haben jetzt das Let's Play Resident Evil Village 8 auf Schweizerdeutsch und das Let's Play The Inner World, der letzte Windmönch auf Schweizerdeutsch erfolgreich abgeschlossen. Und ja, ich wollte einfach nochmal merci viel, viel, viel mal sagen für die Likes, für die Kommentare und für eure Views. Ich habe mega Freude, dass es euch auch gefällt. Ja, dann noch etwas anderes. Nämlich ganz am Schluss vom Video mache ich noch etwas, was zwar niemand gefragt hat, aber ich mache es trotzdem. Und zwar ein Hair Reveal. Ja, und der Grund, warum ich auch das Hair Reveal mache, ist ganz einfach. Meine Härli da, die werden immer wie länger und es ist langsam nicht mehr so praktisch mit dem Hut hier. Also bleibt dran für das Hair Reveal. So, dann kommen wir jetzt zum Thema, ich mache Pause. Und zwar werde ich eine zweiwöchige YouTube-Pause machen. Der Grund? Ganz einfach, auch ich brauche mal eine Pause. So, das heisst, heute in 2 Wochen kommt das nächste Video und ich hoffe, ihr seid dann immer noch dabei, wenn es dann weitergeht mit Zocken. Ja gut, und dann wär's das schon gewesen und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis in 2 Wochen. Tschüss! Moment, da war doch noch irgendetwas gewesen. Ah! Hair Reveal.